Kamari, Yuna's gone. Where in Spira have you been? Huh? Yuna's been kidnapped by the Al-Bed Sykes. In exchange for her safe return, they want the Aurochs to lose. What? If they're only blitzball players, I doubt they'd do anything drastic. But we shouldn't take chances. Let's go get her. I'm going too. This'll be no problem. They're telling the Aurochs to throw the game, as if they needed to. I mean, how good a team can they be? Waka said the same thing. He'll take care of the game. We should go get Yuna. The Al-Bed boat is in Dock 4. Let's go. So, jetzt gibt endlich wieder Spaß. So, unser Team ist natürlich beschränkt. Yuna und Waka können wir nicht mitnehmen. Und ja. Gehen wir und teilen ein wenig Schaden aus. Was ist mit dir denn? Für dich darf ich. Also bin ich gar kein Spieler, sondern nur dessen Zwillingsbruder oder so. Da ist es gar nicht so schwer, sich rauszureden. So, Pier 4. Wäre es nicht irgendwie sinniger, links rum zu gehen? Rechts rum? Weil 4 ist doch mehr auf der rechten Seite, oder nicht? Irre ich mich da jetzt? Oh. Okay. Gut, da hat offenbar jemand vorgesorgt. Die müssen echt fleißig sein. So eine... Ist ja sicherlich nicht einfach, die ganzen Kisten da aufeinander zu stapeln und... Naja. Hätten sie lieber ihr Blitzteam auch nicht trainiert mit der Mühe, dann hätte es dazu gar nicht kommen müssen. Welcome. So, schauen wir nochmal. Giftschlag. Nee, ich weiß nicht. Nee, komm, wir lassen's. So. Das ist eine neue Art von Gegner. Also nicht nur im Sinne von... Whoa, what are they? Ancient machina salvaged by the Al-Bed. They are mostly vulnerable to lightning. Jo, so sieht das aus. Allerdings sind sie auch anfällig gegen schlichte, brutale Gewalt. Dass ich bei Tito seine Ekstase so... Oh mein Gott. Okay, sie haben eine hohe Def. Das sollte man vielleicht anmerken. Und wie gesagt, dass sie stromanfällig sind, war natürlich auch der Grund, dass ich für ihn hier die Stromlanze gekauft habe. Aber ihr merkt schon, die Abwehrkraft von denen ist kein Zuckerschleck. Oh. So. Allerdings droppen sie High Potions, das ist ganz nett. Ja. Oh, Panic. Klar. Voll die harten Seemänner und Frauen. Logisch. So, das war Pier 1. Noch 3 übrig. Ja, was ich sagen wollte ist, der Grund dafür, dass ich Tilos Ekstase so indifferent einsetze, liegt darin, dass
die Bedingungen für jeden Charakter, neue Ekstase-Techniken zu lernen, bei allen Charakteren unterschiedlich sind. Kimari lernt seine durch das Dragonik von Monstern. Lulu lernt ihre, indem sie neue Zauber lernt, werden wir noch sehen, wenn sie das erste Mal anwendet. Und Tidus lernt seine neuen Ekstase-Techniken dadurch, dass er die alten einsetzt. Und deshalb gilt bei ihm, dass man Ekstase-Techniken möglichst zügig raushauen will, sobald man sie kriegt. Das ist halt so. Ich glaube auch der einzige Charakter, bei dem das so wichtig ist. Alle anderen kann man eigentlich mehr oder minder die Ekstasen aufsparen. Jetzt sind wir Pier 3, oder? Glaube ich. Oh, ich glaube, den haben wir im Gemach verpasst. Der bewegt sich jetzt irgendwie komisch langsam. Jupp, der ist gemacht. Dann machen wir das jetzt mal ein bisschen besonnener. Töten beide mit Lulu. Für ein Vernichten wollte ich sagen, aber irgendwie... scheint das doch nicht so ganz garantiert zu sein. Ja, irgendwie nicht. Ihm hat's gereicht, diesmal nicht. Seltsam. Ach Gottchen, was ist das denn jetzt? Wenn Lulu jetzt auch kein Vernichten schafft, dann spare ich mir das und töte sie wieder normal. War klar, dass das kommt. Ich würde mal schätzen, dass die Schwelle bei 600 liegt. Nur so ein Bauchgefühl. Falls es denn eine glatzahlige Schwelle ist. Komm schon. Wenn die Viecher so viel physische Resistenz... Ah, okay, das nutze ich auch noch. Ah, wunderbar. Jetzt kommen wir endlich mal voran. Ich wusste, dass hier mehrere Wellen kommen, aber ich wusste nicht genau wie viele, deswegen... Hauptsache es gibt gut EP. Wir haben, glaube ich, 2 vernichtet oder 3 vernichtet bekommen. X-Potions. Lecker. The Aurochs are keeping the score tied with some excellent defense, folks. Oh, he'll feel that one in the morning. Ah, but the referee doesn't call the foul. Waka's taking a real beating out there. Das haben wir schon etliche Male überlebt, bewusstlos im Wasser. Na, hält der das auch mal aus. Huh. Still in there. He won't last. Waka's always like that. Ouch. Let's go. Das war schon ziemlich hartes Urteil. So, aber wir haben es endlich an das gewollte Pier geschafft. Also, ab geht's. Oh, ah ja. Das hätten wir aber das Schiff kommt uns ein bisschen bekannt vor, ne? So vom Aufbau her.
Der sieht nicht so bequem aus. Hey, we can use this crane. Tidus hat tolle Ideen. Von, hey, lass uns doch mal... Ich Dummkopf. Lass uns mal tolle Tricks machen. Ich sage, die tollen Tricks, ich sag einfach mal, ich habe da eine eigene Herangehensweise. Zuerst mal schauen wir, ob wir den da agoniken können. Wenig erwartend können wir das nicht. So. Das Viech ist immer noch blitzanfällig und es ist immer noch eine Maschine, das heißt hohe Abwehr. Also wollen wir Lulus Magie so hoch wie möglich kriegen. Dazu ist Sammeln da. Falls es Viech zaubert, hilft uns das dann auch. Wir könnten mal den Blindhieb probieren. Schade, er ist immun. Aber hoi, der nimmt schon guten Schaden. Und er kontert. Mit Blind. Das ist nicht so klasse. Zweites Sammeln. Einmal anfeuern. Jetzt geht das nämlich schon los mit dem Merken. Wir wollen dann natürlich auch noch Lulu mit Hast belegen. Das liegt gerade mit Blitzbällen an. Grauen Blitzbällen, aber Blitzbällen. So, drittes Mal sammeln. Wir haben jetzt quasi 3-1. Ich glaube, das Licht greift nur physisch an, deswegen feuere ich überhaupt an. 3-2. 4-2. Wir können ja mal schauen, wie sein Dragonik jetzt ist vom Schaden her, ob sich das verändert hat. Oh ja. 4-3. So, damit sind wir damit Sammeln fertig. Können dann gleich mal sehen, ob wir schönen Schaden Lulus Blitz macht. Das ist jetzt 5-4, ne? Müsste eigentlich. Schauen wir doch mal. Ritzlo, 800 Schaden. Heiliger Bimbam, das ist einiges. Da wir Yuna nicht dabei haben, müssten wir auch Tropfen verwenden, um das Blind von Kimari zu heilen. Ach du meine Güte. So, jetzt machen wir mal den Kran. Der hat eine Menge HP. Come on, move! It's probably out of power. Ja, es hat keinen Strom mehr. Ne, muss ich nicht zu sagen. So, der Trick ist jetzt, dieser Kran wird, wir können den Kran jetzt mit Blitz, mit Strom versorgen. Allerdings wird er, und wenn er das tut, dann macht er dem Viech, glaube ich, einen ganzen Tacken Schaden. Das Problem ist, wenn er das tut, diesen Tacken Schaden, wir haben keine Bestie, um das Viech zu, irgendwie mit, na komm schon, mit einer Bestia-Ekstase zu töten. Deswegen wollen wir uns diesen großen Tacken Schaden, wie ich ihn mal nenne, aufheben, um... Kann ich den Kran angreifen? Nein, kann ich nicht. Okay. Wir haben ihn gemacht mit Tidus, das ist auch gut. Jetzt sind wir 2 gehastete Leute und einen gemachten Gegner. Das heißt, wir können unglaublich oft angreifen. Hat sich etwas bewegt. Wir haben ihn auch fast tot inzwischen. Hatten wir nicht? Ach nee, das war für Walker, wo wir den Blindschutz hatten. Verteidige du einfach mal. Blitz. Ich meine, es waren 3 Blitze, die der Kran braucht. Das sieht gut aus. Nee, ich will ihn jetzt nicht mit 600 Schaden oder sowas töten aus Versehen. Wir betätigen jetzt den Kran. Und dann tut er was Tolles. Nämlich das. Oh, verdammt. Okay, soviel zu meiner Theorie. Offenbar ist der Schaden, den der Kran anrichtet,
Wie heißt es? Ja toll, das hier ist scheiße. Abhängig von den restlichen HP. Der Boss kann aber anscheinend nicht mehr angreifen. Sonst hätte ich jetzt versucht, meine Ekstase hochzukriegen. Mit Kimari. Ich warte nochmal eine Runde durch. Das ist natürlich blöd, wenn man eine Haste hat und dann warten will. So, Lulu noch. Nö, der agiert gar nicht mehr. Gut, dann den meisten Schaden macht wohl Lulus Blitz, also ab dafür. Ha, reicht trotzdem. Nice. Schön. Wie gesagt, man kann von den 6000 HP, die dieser Boss hat, irgendwie 3.500 oder so wegnehmen mit dem Kran. Wenn man den Boss noch nicht gehauen hat. Wenn man den Kran einsetzt. Ich stelle mir gerade vor, wie Ifrit durch die Räume in diesem Schiff durchmarodiert. Und da haben wir unsere Elixiere wieder drin. Also das Elixier, das wir verkauft haben. I hope you hurt them. A little. What is it? There were these Al-Bed that saved my life when I first came to Spira. They took me on their ship. They even gave me food. I was kind of hoping that this was the same ship. But it's not. I wonder if they're all gone. What happened? Sin came up near us. I made it out okay, but I don't know what happened to their ship. Was there anyone called Sid on that ship? I don't know. They were all speaking that Al-Bed language. I see. So who's Sid? He's my uncle, but I've never actually met him. Mm-hmm. Wait. So that means you're Al-Bed too, Yuna? On my mother's side, yes. Sid is my mother's brother. He became distant after my mother married. But she told me to seek him out if I ever needed help. You're worried he was... Don't tell Waka about Yuna's lineage. The thing about Waka, he never had much love for the Al-Bed. Whoa! I gotta tell Waka. I thought I told you not to tell Waka. The game! Oh. Seconds left. The Aurochs are launching an all-out offensive. A long pass from Letty. It goes through. Oh. Oh. He shoots. Unbelievable! The Aurochs win the match 3-2. We won! We did it! We're in the finals! Not the most graceful win. If it was Chapu, he'd still be standing. Hey, aren't you being just a little unfair? Excuse me? I know I could never take Chapu's place. You're the one who told Waka that, right, Lulu?
don't think Waka would ever try to take Chapu's... You don't want to finish that sentence. Ja, wir haben immer noch keine Ahnung, was da mit Chapu eigentlich das große Problem ist, aber naja. Irgendwann finden wir das bestimmt schon raus. Auf eine hoffentlich nicht tödliche Weise. So. Dann haben wir jetzt also unseren Weg ins Finale geebnet. Und das Finale werden wir dann, da dann Tidus mit anwesend ist, auch selbst spielen. Das heißt, ich sollte vielleicht so langsam anfangen, ein bisschen über Blitzball zu reden. Allerdings weiß ich jetzt schon aus dem Kopf, dass es gleich wieder erstmal ein paar Sequenzen erwarten, also warte ich damit auf. Weil es bringt nichts, wenn ich jetzt anfange, 1,5 Sätze spreche und dann doch wieder Pause machen muss. Das lohnt sich einfach nicht. Sure you all right, Captain? The game starts in a few minutes. You sure you okay? We're playing the Gores, too. Miss me? Lady Yuna! Are you okay? All this because of me. I'm sorry. I'm so sorry. How can you let some outbed kidnap you? Hey, let it go, all right? Don't go near outbed anymore, okay? They're trouble. So, dann wollen wir erstmal noch speichern. Zumal ich glaube, dass es hier drin weitergeht, wenn wir Waka... Please, don't tell anyone about Yuna's lit. Ja. Lasst mich zum Speicherpunkt. So, ich glaube, wir könnten jetzt auch irgendwo noch einen Bildschirm ansprechen, um dann die ganzen Regeln nochmal zu sehen von Blitzball. Aber das brauchen wir nicht. Wir reden einfach. Ich glaube, hier der Bildschirm ist das, ne? Oder auch nicht. Ja, wir reden Waka an und machen dann weiter. The game starts soon. No time for warm-ups. Ready? Let me at him. All right. Ja, wir haben uns auf unsere Weise aufgewärmt. I got something to tell you boys. After this game, I'm retiring. I promised myself this would be my last tournament. Win or lose, I'm quitting Blitzball. But you know, since we're here, we might as well win. Yeah! Mind a bench. I'm warming a bench. He's taking my place. All right, boys, let's win this one. Let's make the goers goners. Let's blitz. I saw you floating there on the sphere. Hey, you weren't supposed to see that. Oh. You really gave it your all, didn't you? Ich glaube, sie hat ihm da übrigens auf die Wunde geklatscht oder so.
Das sollte das darstellen. All right, boys, what are we gonna do? Win! For Captain Walker. This is it, folks. In just a few minutes, the championship game. But who could have imagined a championship game between these two teams? Our legendary Luca goers going against the horrendously ill-fated Besaid Aurochs. This looks like history in the making, Baba. So, um Oran kümmern wir uns gleich. Jetzt gibt es erstmal Blitzball. So, den Crashkurs aller Stellen. Gespielt wird in 2 Halbzeiten aller 5 Minuten. Und also es gibt viele Parallelen zu Fußball. Wir haben 2 Halbzeiten, die dann nur 5 Minuten lang sind. Und es gibt so eine Art Abstoß in der Mitte nach einem Tor oder dem Beginn der Halbzeit. Im Falle eines Tors kriegt dann die Mannschaft, die das Tor bekommen hat, den Ball. Das ist immer so, auch wenn es im Spiel wohl eigentlich eine Frage des Könnens wäre, wer den Ball kriegt. Ja, so allgemein. Viele sagen, dass dieses Spiel nicht nur das einzige ist, das man über die Story spielen muss, sondern auch eins der schwersten im Spiel überhaupt. Aufgrund der Tatsache, dass die Spieler hier alle noch auf einem sehr grundlegenden Niveau sind, die Gegner allerdings Werte haben, die die vielfachen Pokalsiege durchaus widerspiegeln. Es ist also wirklich nicht leicht, dieses Spiel zu gewinnen, und es ist auch nicht nötig, das Spiel zu gewinnen. Ich werde es trotzdem versuchen. So. Stopp. Ach ne, halt, wir können so Stopp machen. Also. Wir können passen, toren oder dribbeln, klar. Die HP, die wir verbrauchen, wenn wir passen oder toren, sieht man oben rechts. HP, physisch und Passwert. Beziehungsweise wenn wir Tor auswählen, wird der Torwert dazu angezeigt. Die HP sind so die Ausdauer des Spielers. Die verbraucht sich, wenn man ballführend umherschwimmt oder eben passt oder tort. pH ist der physische Widerstandswert, also sowas wie das Leben eigentlich. Wenn der, eigentlich nur kurzweilig, wenn der ist wichtig, wenn man sich boxt. Und der Passwert zum Beispiel gibt halt an, wie weit kann dieser Spieler zuverlässig passen. So, wir schwimmen jetzt mal einfach. Warte. Erstmal manuell steuern. Ach Gott, jetzt müssen wir eine Formation machen. Manndeckung bedeutet, jeder Spieler gibt auf einen Spieler 8. Ich sag mal rechte Seite. Der Trick ist folgender. Wir wollen hier dafür sorgen, dass eine ordentliche Menge Spieler, dass wir hier ordentlich Erfahrung sammeln. Und Erfahrung gibt's für erfolgreiche Torschüsse, erfolgreiche Pässe und für, ja, hauptsächlich für die 2 Sachen. Das heißt, wir wollen jetzt gucken, dass wir in der ersten Halbzeit möglichst oft hin und her passen. Und das ohne, dass uns die Leute da, also hier die ganzen roten Heinis, abfangen. Ja, genau das versuchen sie nämlich. Die waren jetzt zu nah und versuchen jetzt quasi uns daran zu hindern zu passen. Wenn wir vorstoßen sagen,